Ciao zusammen, ich bin Jürg, euer Grischeti, und willkommen zu einem weiteren Ründerli FIFA 19. Die letzte Folge von Squad Builder Draft ist ja sowas von heftig geil bei euch angekommen. An dieser Stelle fetter Dank für euren Support. Und ich würde mich natürlich freuen, wenn wir auch heute es wieder würden schaffen, in die Nähe von den 40 Likes mit dem Video zu kommen. Und um das Ziel zu erreichen, kannst du mich natürlich extrem heftig unterstützen, indem du das Video auch noch auf allen möglichen Social Media Kanälen teilst. Jetzt jedoch direkt wieder zurück zu der heutigen Folge von Squad Builder Draft. Nicht lang fackeln, sondern wir schauen jetzt gerade direkt das Team für die heutigen beiden Matches uns an. Und so sieht's aus. Ich habe eure Wünsche kombiniert. Somit haben wir zum einen auf der linken Seite Serie A, auf der rechten Seite haben wir Bundesliga. Und damit alles perfekt zusammenpasst, haben wir im Sturm vorne noch ein Prime-Icon, und zwar die vom Eusebio. Ich freue mich schon heftig, um mit dem Team können zu zocken, und was mich extrem wundernimmt, ist, welche beiden Spieler am Schluss in unser neues Random Team werden reinkommen. Und da ich mir ziemlich sicher bin, dass die meisten von euch das auch können kaum erwarten, wird jetzt direkt gestartet mit der Action. Los geht's! Unser erster Gegner ist gefunden worden und ach du Scheiße, was hat der für ein krank geiles Team, ey. Ja, hoffen wir, dass wir den Gegner können schlagen können. Ich habe vor zwei, drei Testspielen gemacht, alle verloren. Ja, der eine davon war sogar ein Schweizer gewesen. Gegen den habe ich absolut keine Brötchen gehabt, aber das Spiel war auch ganz komisch gewesen. Und der Gegner scheint auch wieder stark zu sein. Ach du Scheiße, wieso gehen all meine Spieler so weit füre? Das ist beschissen! Ganz beschissen! Oh nein. Oh mein Gott, zum Glück verzücht er. Also der Match bisher richtig scheiße. Der Gegner macht ihnen sowas von dicht, ich kann nichts machen. Aber zum Glück kann ich auch selber den Gegner einigermaßen am Angreifen hindern. Jetzt vielleicht einmal ein Angriff, oder? Zack, komm. Und jetzt Eusebio, nein! Er hat wieder einen Scheicher dazwischen. Komm, wieso läuft er so langsam, der Eusebio? Komm schon, Reus. Jawohl! Da ist es 1:0 und das ist verdammt wichtig gegen einen Gegner, der so stark spielt wie der. Du. Wir nähern uns am Pausenpfiff, das heisst, der Gegner wird mit Sicherheit wieder eine Chance kriegen. Nein, zum Glück nicht. Nein, immer kriegt er einen Steicher drin. Spielt doch das so schön. Jawohl, komm schon, Mertens. Zeig deinen Speed, den du hast. Und jetzt zeig, dass du auch einen geilen Pass kannst springen. Ja, so halbwegs geil. Oh, wir bleiben noch am Ball. Irgendwas wie bleiben wir noch an dem Ball. Hey. So, Havertz und jetzt rein damit. Jawohl, Havertz rein damit zum 2:0. Yes, Gegnerdruckstart. Komm, Rage Quit. Ja, kein Rage Quit vom Gegner. Sehr schade. Hätte ich jetzt ehrlich gesagt ein bisschen gehofft gehabt. Aber ja nu, wenn es keiner ist, dann greifen wir halt weiter an und ich hoffe, dass wir da eine weitere Kiste machen können. Flanke, Kopfball mit rotem Finish zum 3:0. Meine Fresse! Mit rotem Time Finish, wie geil, yes! Uiuiuiui, ui, du, fast hätten wir da den Anschlusstreffer kassiert. 4:0. Da läuft jetzt der Ball. So soll es sein, so gefällt's mir, Marco Reus. Oh, scheiße. Fuck. Fuck, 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 fuck. Da kassieren wir doch noch den gegnerischen Treffer. So. Ja, so macht sich etwas in den Satz. Nein. Nein, nein, nein! 2:4, wenn der noch zurückkommt, das wäre ja der Oberburner, du. So, die Nachspielzeit ist vorbei, Schiri. Jawohl, Pfiff, oder ist es Foulpfiff, ist es Ende? Ja, es ist Ende, jawohl. Wir gewinnen den Match mit 4:2, yes! Und der beste Spieler in dem Team im ersten Match, das ist Marco Reus gewesen. Eigentlich die einzige Goldkarte wird der beste Spieler. Ja, sehr knapp vorm Havertz, aber somit kommt der Reus schon mal in unser Random Team hinein. Wer der zweite Spieler wird sein, das wird sich zeigen, nachdem wir gegen den Gegner da gespielt haben. Und einer, der der fucking Ronaldo im Team drin hat, da müssen wir verdammt vorsichtig sein. Du. Und die wenigen Chancen, die sich uns werden bieten, die müssen wir einfach machen. Komm, setz dich durch, Eusebio, jawohl. Sehr gut. Haha, irgendwie bleiben wir noch am Ball. Und jetzt passen wir, nochmal passen und jetzt schiessen. Und dann ist er im Offside gestanden. Nein, der Ederson pariert. Fuck noch einmal. Jawohl, komm schon. Jawohl, und jetzt leitet er sich der Ball aus irgendeinem Grund einfach noch mal vor. Komm schon rein! Komm schon, nein! Jawohl! Fehler vom Gegner ausgenutzt und jetzt sind wir endlich mit 1:0 in Führung. Yes! Nein, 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 nein! Oh mein Gott, der erste Schuss vom Gegner jetzt auf unsere Kiste, gerade am Start der zweiten Halbzeit. Hey. Oh mein Gott, hey, was ist jetzt da los gerade? So, komm. Jawohl. Ah, Witzel, über. Sehr schön, direkt abziehen. Am Goal vorbei. Hey, Junge. Junge, was machst du? Du schenkst mir schon die zweite Kiste. Ich nehme das Danken da 2:0. Jawohl, komm schon, Mertens. Tätsch ihm den rein. Nein, Abpraller, der wird verwertet zum 3:0. Endlich einmal ein Goal, wo wir haben können rausspielen. Yes! Nein, so schade. Ja, nein! Scheiße, jetzt wollte ich sagen, ja, so kommst du nicht zu einem Goal, aber wenn ich ihm den Ball gebe, dann könnte es doch mal bald passieren. Wir kriegen einen Freistoß und die Position ist, naja, aber ihr wissen's. Scheiß drauf, direkt aufs Goal. Nein! Nachspielzeit ist vorbei, Schiri, pfiff ab, komm. Nein, der darf nicht nochmal angreifen, wir wollen es zu 0. Scheiße. Komm, jetzt kannst du abpfeifen, Schiri, bitte. Jawohl, da ist der Abpfiff. Wir gewinnen Match Nummer 2 mit 3:0. Und nach dem klaren Sieg mit einer 9,4 Wertung haben wir mit dem Eusebio der nächste Spieler, die nächste Ikone, die in unser Random-Team jetzt reinkommt. Und so sieht jetzt unser Team bisher aus nach 3 Runden. Also Offensiv-Power ist auf jeden Fall vorhanden. Und um unser Team natürlich noch laufend können zu verbessern, brauche ich von dir wieder Vorschläge für ein neues Team, von neuen Spielern, die wir dann können in der nächsten Folge verwenden. Ich freue mich auf jeden Fall schon auf deinen Kommentar, auf deinen Spieler oder deinen Teamvorschlag. Ich bin jetzt auf jeden Fall nichtsdestotrotz draussen. Danke dir noch fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt dich können unterhalten. Wenn das der Fall ist, vergiss nicht, dem Video noch einen Daumen nach oben da zu lassen und meinen Channel noch kostenlos abonnieren, sofern du es noch nicht gemacht hättest. Und somit, wie gerade erwähnt, bin ich draussen und wünsche dir noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!